Ach ja, wärst du damals nicht gewesen, Sue. Ich bin froh, dass ich jetzt groß und stark bin und dir helfen kann. Sue, nein, um Himmels Willen! Du darfst nicht einschlafen. Ich bin aber so müde. Nein, nein, bleib wach, wach bleiben musst du. Ich schlafe ja schon, wenn du wüsstest, wie müde ich bin. Bitte nicht, du musst die Augen mit Gewalt aufhalten. Lass mich schlafen, bitte, Porsche. Wenn du schläfst, erfrierst du. Meinetwegen, das stört mich nicht, wenn ich nur lange und tief schlafen kann. Bitte, Sue, sag doch sowas nicht, bitte nicht. Überleg doch mal, dann war doch alles umsonst bis jetzt. Die lange Suche nach dem Wald. Was für ein Wald, wir haben keinen Wald mehr. Es ist komisch, ich friere gar nicht mehr, ich fühle mich richtig wohnen. Sue, schlaf nicht ein, hörst du, Sue? Wenn ich jetzt einschlafe und nicht mehr aufwache, wie schön. Sue! Bleib wach! Ich will nicht, dass du stürmst, ich will es nicht. Bitte kipp nicht auf, Sue. Ich will immer bei dir bleiben, hörst du? Wir wollen zusammen den neuen Wald suchen. Bitte, Sue! Oh, schön. Oh! Oh! Ah! Oh! Das war's für heute.